Nein, Stream, ich habe jetzt live gesagt. Ja, Facebook. Ja, okay. Der wächst. Ist schon schön? Ein Bein. Ich habe mal ausprobiert. YouTube-Stand. YouTube-Stand. Dann ich wollte Facebook nicht mehr möchte. يا رب الحمد لله. لكن احنا غلط هنا، هي اللي عم نكتبها هي الغلط. في مكان ثاني يعني. لكن مو هون اللي اشتلم. لكن مو هي تبع اللايف. هذا ما؟ ما هو شيء أتوقع هاي مباركة فتنا من أتوقع تمام. هلا بس بدنا لايف. لكن حيل الألف وصلت. لكن هي لازم نكبسها شوف. Biete einen Live-Tab auf der Seite an. طيب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم اما بعد، السلام عليكم. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. طبعا ما بقي عندنا وقت كثير حتى نبدا بالدرس، وللأسف عندنا مشكلة في الفيسبوك، فقط عبر اليوتيوب بإذن الله تعالى نتكلم. خير إن شاء الله. الحمد لله رب العالمين. بارك الله فيكم، جزاكم الله خير. Wir haben nicht so viel Zeit, dass wir weiter mit dem Unterricht machen. Wir haben weitere technische Probleme. Wir haben noch nicht richtig mit dem Unterricht angefangen. Ich würde sagen, am Montag fangen wir richtig an. Bis Montag, dann haben wir alle technischen Probleme aufgehoben und vielleicht neue Möglichkeiten werden wir schaffen. Barakallahu fikum, sagt man. Damit wir die Zeit nutzen, Barakallahu fikum, sagt man. Da kann man vielleicht einige Fragen stellen. Und dann haben wir so circa 12, 13 oder 15 Minuten bis zu Isha-Gebet bei uns. Barakallahu fikum, jazakallahu khairan. Hatta nastaghil al-waqt. Barakallahu fikum, jazakallahu khairan. Alladhi 'indahu su'al fi al-internet aw huna yatafaddal hatta naksab hadha al-waqt, li'annahu al-an idha badana bidars ma 'indana waqt kathir. Barakallahu fikum, jazakallahu khairan.
بارك الله فيكم جزاكم الله خير. السؤال بالنسبة لشراء التقسيط, يعني بالنسبة لشراء بالتقسيط, die Frage ist bezüglich Raten, بارك الله فيكم, dass man etwas mit Raten kauft. البيع بالتقسيط أو الشراء بالتقسيط في أصله جائز, ما فيه أي مشكل, ولكن المشكلة في قضيتين. القضية الأولى هي اختلاف السعر, اختلاف السعر, يعني إذا قسط المبلغ وطلب مبلغ أكبر. والقضية الثانية هي قضية الالتزام, يعني الالتزام بوقت معين, فإذا لم يعطي في هذا الوقت أنه يكون هناك شرط جزائي. فإذا كان الشرط الجزائي من باب الربا فهذا أكيد لا يجوز. والمسألة الأخرى اللي هي أنه يقسط عليه المبلغ, فإذا بقي نفس المبلغ, مثلا تريد أن تشتري سلعة بعشرة وقسطها عليك مثلا إلى شهرين, على شهرين خمسة وخمسة, هذا لا بأس, لا بأس به. أما إذا قال إذا دفعت بعد شهرين, يعني إذا قسطت عليك المبلغ, فأنت تدفع بدل العشرة تدفع 11 أو 12 أو مثلا 20. وهذا اختلف فيه العلم, منهم من قال لأنه أعطاك الأجل, أعطاك الأجل فلذلك يعني باعك بآجلة, فلذلك يستطيع أن يطلب منك أكثر. ومن أهل العلم من قال لا, هذا فيه بيعتين في بيعة ولا يجوز, وفيه زيادة ثمن, وهذه الزيادة كذلك تعتبر نوع من أنواع الربا. أما بعض أهل العلم قالوا لا, هذا يكون في العينة, ولكن هذا ليس من باب العينة, إنما هذا الذي يفعله اليوم البنك. ماذا يفعل البنك؟ البنك تعطيه مثلا تشتري سيارة أو بيت, فيكون السعر مثلا 20, وإذا اشتريت بالتقسيط يصبح 25. والمشكلة في هذا بارك الله فيكم كذلك أنه في فائدة مركبة, يعني ليست الفائدة هي فقط الخمسة, وإنما فائدة الفائدة وستزيد على الإنسان. طبعا الفائدة هم يسموها فوائد بنكية, لأنه ما يردوا ما يريدوا أن يقولوا الحق, وهي مسألة الربا, نسأل الله العافية والسلام. أما بعض أهل العلم فقال إذا كان الأمر بين شخصين وما في ثالث بينهما فلا بأس, ولكن النبي صلى الله عليه وسلم يقول من باع بيعتين في بيع فله أو كسوهما أو الربا, ونهى النبي صلى الله عليه وسلم عن بيعتين في بيع. هذه صارت بيعتان, الأولى يقول إذا اشتريت الآن بعشرة, والثانية إذا اشتريت آجلا بعشرين, فصار بيعتين في بيع, فلو أوكسهما إما يأخذ السعر الأقل أو الربا. وقد ذكر أهل العلم صور لمسألة لقوله صلى الله عليه وسلم من باع بيعتين في بيع فلو أوكسهما أو الربا, مثل الذي يقول للآخر إذا اشتريت الآن بكذا, وإذا اشتريت فيما إذا دفعت فيما بعد فتدفع أكثر. وهذا الحاصل في مثل هذه. طبعا في مسألة في هذه البلاد هي مسألة أنه يقول مثلا تشتري سيارة من نفس البنك أو تشتري بيت من نفس البنك, وفيها مسألة أنه إذا دفعت الآن هكذا. أو بعضهم صار لأن يفهم أنه الكثير لن يقبل بهذا, فيقول لك خلاص 20 وتدفع 20 ولكن تقسيط. وهذه المسألة في هذه البلاد بالذات بارك الله فيكم فيها أن البنك وصاحب مثلا مكتب السيارات أو كذا يتفاهمان على قضية أن الفوائد الربوية الداخلة في هذا الأمر تكون يعني غير ظاهرة, تكون خفية. وهنا نرجع إلى قوله صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات. فذاك نية الإنسان ما هي؟ لماذا يريد الإنسان يشتري بالتقسيط؟ لأنه يقول ما عندي مال. وهذا هو الأمر الذي كان يفعله الناس في قضية الربا, أنه ما عنده مال فيأخذ ربا ويشتري أو يتاجر به. فنفس الشيء
نفس الشيء. والله تعالى أعلى وأعلم. على كل بارك الله فيكم جزاك الله خير. المسألة يعني فيها تفصيل أكبر ولكن ما يتسع الوقت لذلك. والله تعالى على واحد. بارك الله فيكم جزاك الله خير. دي فراغة است دافمان in Raten etwas verkaufen oder kaufen. Raten, Kauf oder Verkauf ist prinzipiell erlaubt. Ist überhaupt kein Problem. Und es gab zur Zeit vom Propheten, dass man das gemacht hat. Aisha zum Beispiel, hat ihre Sklaven verkauft in Raten. In Raten. Deshalb ist überhaupt kein Problem. Aber uns gab auch, dass man in Raten gekauft hat. Das Problem in Raten kaufen und verkaufen ist, dass man dir sagt, wenn du in Raten kaufst oder zahlen willst, dann Cash, Bar ist zum Beispiel 5 oder 10, zum Beispiel wir nehmen 10, Cash ist 10, aber mit Raten 12 oder 13 oder 14, auch wenn das nur 10,1 wäre. Das heißt, es gibt einen Zusatz für den Preis und angeblich hat das mit der Zeit, dass man wartet. Weil man sagt, ja, meine Ware kostet jetzt 10. Nach einem Jahr kostet vielleicht 7. Und deshalb, wenn du ein Jahr Raten zahlen willst, dann verliere ich 3. Und deshalb mache ich 3 drauf. Da sind das 13. Einige Gelehrten unserer Zeit haben gesagt, das ist kein Problem, solange ist das kein Riba ist, kein Wucher ist. Und eigentlich, Barakallahu fikum, aber wenn man die Sache richtig betrachtet, was bedeutet das? Weil du jetzt zahlst, dann zahlst du 10 und wenn du später zahlst, zahlst du 15 oder 13. Die Ware ist die Ware geblieben. Und die Ware hast du verkauft. Was heißt genau diese 3 oder 5, die mehr dazu gekommen ist? Dass man sagt, Gewinn, das ist kein Gewinn. Weil du den Gewinn sowieso in deinem Barpreis hast. Deshalb, Barakallahu fikum, sagen die anderen Gelehrten, die sagen, diese Art, dass man sagt, ich kaufe jetzt bar so viel und in Raten so viel und das kommt etwas dazu, mehr, dann sagen sie, das ist Riba. Weil der Prophet s.a.w. sagte, man ba'a bi'ataini fi ba'a, falahu kasuma wa riba. Der zwei Käufe in einen Kauf macht oder Verkäufe in einen Verkauf macht, dann nimmt er den niedrigeren Preis oder was höher ist, ist Riba. Ist Riba. Und Barakallahu fikum, einige Gelehrten haben das erklärt, was das bedeutet. Sie haben gesagt, das bedeutet, wenn ich dir etwas jetzt verkaufe und sage, wenn du jetzt zahlst, zahlst du so viel und wenn du später zahlst, zahlst du mehr. Natürlich, mittlerweile in Europa oder in vielen Ländern gibt es einen Trick dabei, in dem der Vermittler, was zwischen zwei Käufer und Verkäufer ist, dann versteckt die Zinsen, die da drauf sind. Und übrigens im Arabischen, die nennen das Fawaid. Und die wollen das nicht Riba nennen. Oder dass die zum Beispiel bei Autofirmen, die haben jedes Autofabrik, sage ich jetzt, große Firmen, die haben ihre eigene Bank. Und er sagt, ja, du nimmst das von mir direkt. Ja, aber was ist mit dem Geld, was draufkommt? Wie heißt das? Der Prophet sagte, wer zwei Käufe in Einkauf macht, dann nimmt er den niedrigen Preis. Oder was höher ist, ist Riba. Und das ist genau unsere Lage. Wallahu ta'ala ala. Dazu gehört, Barakallahu fikum, dass man Allah subhanahu wa ta'ala fürchtet und dass man nur etwas im Kopf hat. Die Sahaba, radhiyallahu anhum, haben Teile von Halal
und Handlungen von Halal verlassen, weil sie Angst gehabt haben, dass sie in Haram fallen, obwohl diese Themen Halal waren. Und sie haben nicht nach Fatwa gesucht, damit sie das, was zweifelhaft ist oder unklar ist, dass sie das als erlaubt sehen. Und das ist genau, was unsere Lage ist. Natürlich, die Leute, warum nehmen die Leute, warum will man etwas in Raten zahlen? Weil man sagt, ja, ich brauche das Geld und ich möchte damit was machen. Und wenn ich jetzt alles auf einmal zahle, dann habe ich kein Geld mehr. Ja, und warum hat man damals oder bis heute, warum nimmt man Kredit? Wenn man sagt, ich habe kein Geld und ich will damit arbeiten oder etwas kaufen und deshalb nehme ich Kredit. Das wird, der Sinn ist das gleiche. Aber die Namen ändert man und die Form. Die Form. Aber hier musst du immer etwas betrachten. Was ist deine Absicht dabei? Was ist die Absicht? Eine Person hat 15.000 Euro zum Beispiel zu Hause und der möchte ein Auto für 3.000 Euro kaufen. Sag ja, komm, finanziere das. Ja, aber du kannst doch die 3 ausgeben. Sag mir, ja, wenn ich die 3 ausgebe, dann habe ich kein Geld mehr. Dann ist das genau die, der Sinn von Riba. Wallahu ta'ala ala wa ala. Deshalb, barakallahu fikum, die Sache ist umstritten, ja. Aber das heißt nicht, dass man sagt, ja, weil das umstritten ist, dann nehme ich die andere Meinung. Die Sache ist, wir wissen genau, dass die Banken mit Zinsen arbeiten und deshalb sage ich immer und werde ich immer wiederholen auch, es gibt keine islamische Bank. Auf der ganzen Welt gibt es nicht. Islamische Bank gibt es nicht. Bank ist eine Bank und Bank hat immer mit Zinsen zu tun und hat immer mit Riba zu tun. Aber wenn wir Firmen oder wenn wir solche Aktiengesellschaften von Muslimen haben, die mit Zinsen nicht arbeiten, dann ist es was anderes. Wallahu ta'ala ala wa ala. Deshalb sollte man vorsichtig sein, barakallahu fikum. Und am Ende werden wir vor Allah subhanahu wa ta'ala stehen. Und Allah wird mit uns abrechnen. Wenn man etwa mit Raten gekauft hat, etwas mit Raten gekauft hat, was Zinsen beinhaltet, man dafür Tauba gemacht hat, aber den Vertrag nicht rückgängig machen kann und er noch 2 Monate läuft, wie sollte man damit umgehen? Kann man zusätzlich zur Tauba was machen? Barakallahu fikum, sagt man, wenn man das gemacht hat, da soll man mindestens diese Reue zeigen. Wenn man überhaupt keine Möglichkeit hat, auch mit einer Strafe nicht, dann soll man warten, bis die Raten bezahlt werden. Da hat man keine andere Möglichkeit. Aber wenn man eine Möglichkeit hat, und es gibt immer, dass man eine Strafe zahlt dafür, dann könnte man das in Barakallahu fikum natürlich in Kauf nehmen, damit man das Herz und das Vermögen reinigt. Allah ta'ala ala wa ala. Qul, idha huwa akhad aslan qard, au afwan, idha akhad shay bil taqsid, wa fihi riba, wa tab min hadha al-amr, walakin alayhi qistan, famadha yaf'al? يا أخو بارك الله فيكم، هناك طبعا من البنوك من تقبل أن تدفع لها قبل الموعد، ولكن يعني يأخذ قيمة مضافة إلى الفوائد، يعني مثل عقوبة. ليش البنك ما يريد أن تدفع له مباشرة حتى الفائدة ترتفع وفائدة الفائدة فيأخذ منك أكثر؟ فلما تقول لا أنا سأدفع، قل لك لا ما نقبل، خليك. فماذا يفعل الآن؟ يعاقبوك بحيث يأخذوا فوائد. فإذا كان يستطيع فعل ذلك فالحمد لله رب العالمين، على الأقل يجب عليه أن يتوب إلى الله سبحانه وتعالى التوبة النصوح. وإذا ما كان يفعل ذلك فقد تاب، وإذا ما يستطيع يخرج من هذا العقد ماذا يفعل؟ يعني مسألة صارت مسألة اضطرار، ما صارت مسألة اختيار، فيتوب إلى الله سبحانه وتعالى ويرجع أو يعني يتخلص من الربا بأي حال. والله تعالى أعلم. في مسألة أخرى هي اشترى بيتا بالربا وتاب، وعلى البيت في أقساط، فإذا باع البيت
شوفوا إذا باع البيت يربح مالا، مثلا هو اشترى البيت بعشرة وعليه أقساط عشرة صاروا عشرين، فأتى وباع البيت بثلاثين، فماذا يفعل؟ يدفع المال للبنك حتى يخرج من عقد الربا، وحتى الخمسة إذا تاب فإذا أخذها طبعا يتصدق شيء منها، فإذا أخذها فلا شيء عليه، والله تعالى على أو سيارة إلى غيره. بارك الله فيكم. دي فراغ ist auch wenn jemand einen Kredit aufgenommen hat, zum Beispiel da hat man ein Auto gekauft oder ein Haus, sagen wir für 10.000, und da musste man auch noch 10 dazu zahlen, das sind 20, und man hat aber das Haus, nachdem man Reue gezeigt hat, oder das Auto für 30 verkauft, das wird man kann die 20 zurückgeben an die Bank, man kann auch Strafe vielleicht 2.000-3.000 zahlen, und dann bleiben 5 oder 6 so ein reiner Gewinn. Darf man das behalten? Ja, man darf das behalten nach der Reue. Und da kann man etwas davon für Allah subhanahu wa ta'ala spenden. Wallahu ta'ala ala wa ala. Nas. Ja, wenn man jetzt zum Beispiel etwas kaufen möchte und nur mal auf diese Mitkaufgeschichte. Wenn man jetzt aber von jemandem als Halal-Produkt, angenommen jetzt 100.000 Euro beläuft die Summe, und derjenige sagt, für diese Dienstleistung, die ich dir das Geld zur Verfügung gebe, rechnet er meinetwegen 10.000. Kann man in diese 10.000 in den Mitkauf mit einkalkulieren? Was ist die Dienstleistung? Und dass er quasi dieses Geld, angenommen jetzt entweder Haus oder Auto, er kauft für dich und verkauft ja in Raten. Ja, das ist genau wie was die Bank macht. Du gehst jetzt zur Bank und du sagst, ich möchte dieses Haus. Dann sagt der Bank, okay, wir machen einen Vorvertrag und du gibst dann sage ich jetzt, was sie prüfen wollen. Und dann am Ende kaufen sie das Haus für dich und die verkaufen es dir. Was ist der Unterschied jetzt? Zum Beispiel, du willst diese Flasche kaufen. Dann der Bruder kauft das für dich. Für die deutsche, zwischen die deutschen Banken ist es ein bisschen. Ja, und auch zwischen Muslimen darf man nicht. Ich meine, das ist die Sache. Weil die Sache ist so, innama al-a'malu bin niyyat, die Taten entsprechen ihren Absichten. Wenn man das Absicht... Ja, aber ich meine eine Unterschrift für eine Dienstleistung. Also ich bin. Was ist die Dienstleistung? Das ist die Dienstleistung, dass ich jemanden für dich angerufen habe, ist das Dienstleistung. Die Sache ist so, wenn du etwas gemacht hast für die Person, zum Beispiel du hast geplant, du hast das und das, dann nimmst du von diesem. Zum Beispiel, angenommen, du hast für die Person alle Papiere für das Haus gemacht oder für das Auto und so weiter, und dann nimmst du 200-300 Euro, 2-3.000, das ist was anderes, du hast was geleistet. Aber du kaufst für ihn und dann verkaufst du ihn mit Raten. Das ja, aber wie soll denn, okay, und dieses Institut hat ja Mitarbeiter, hat Miete, Kosten, ja, Strom, wie soll das funktionieren? Ja, das soll funktionieren, indem man keine Riba macht und indem man ein anderes System entwickelt, ja, dass man nicht das System hat, was heutzutage verbreitet ist. Weil ich meine, jetzt im Vergleich, eine deutsche Bank, du fängst erstmal Zinsen zu bezahlen, du zahlst ja noch nicht mal die Zinsen. Du zahlst als allererstes, fängst du an, mit Zinsen zu bezahlen. Ja, und das wissen wir. Und trotzdem nehmen die Leute Kredite auf. Das ist selber Schuld in diesem Zusammenhang. Da können wir das nicht ändern. Khair, inshallah. Barakallahu fikum, jazakallahu khair. Jazakallahu taqabbal minna minkum. Wie ich schon gesagt habe, wir haben noch nicht richtig mit dem Unterricht angefangen, aber inshallah, ab Montag wird alles okay. Wir versuchen jetzt, die Technik in Ordnung zu bringen. Und dann gucken wir, wie wir es am besten machen. Subhanakallahu hamdak, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.